Und vergesst nicht, Leute, wenn ihr heute zur Wahlurne geht und mich zum Präsidenten wählt, dann gibt's für Kinder immer kostenlose Eiscreme. Alles klar, Leute, kommt rüber zu mir. Hier gibt's Zigarren für umsonst. Und was wir noch brauchen, sind viel mehr Elefanten in allen unseren Zoos. Oh, was ist denn jetzt los? Und vergesst nicht, Leute, schön brav euren alten Freund Pluto zu wählen. Jeder, der mich wählt, wird lebenslang kostenlose Zigarren bekommen. Ja, Sir. Und im Besonderen verspreche ich jedem 2 Dosen Spinat, der mich wählt. Hier ist meine neueste Platte, Freunde. Das spricht wohl für sich selbst. Du Dummschwätzer, willst du mir meine Wähler stehlen? Stimmengleichheit für Popeye und Pluto. Noch keine Stimmabgabe von Miss Olivia Oil erfolgt. Der einzigen Bewohnerin von Green County. Ihre Stimme wird wahlentscheidend sein. Ich werde Ihre Stimme kriegen. Ich werde ins Weiße Haus einziehen und werde sie heiraten. Mach den Weg frei, Blödmann! Du behinderst den Verkehr! Ach, herrje, so werde ich ja niemals fertig werden. Miss Oil, bitte wählen Sie mich zum Präsidenten! Wenn Sie einen hübschen Kerl im Weißen Haus haben wollen, wählen Sie mich, Baby. Ich kann nicht zur Wahl gehen. Ich muss erst das Kaminholz für den Winter hacken. Kein Problem für Popeye. Ihre Stimme gehört mir. Jetzt für mich stimmen? Das Feld müsste noch gepflügt werden. Okay, Süße. Erledigt. Jetzt können Sie mich wählen. Oh, das hätte ich fast vergessen. Das Heu muss vorher noch in die Scheune. Unter Dach und Fach, Miss Olivia, wollen wir jetzt zur Wahl fahren? Popeye, ich werde meine Stimme für dich abgeben. So, und jetzt wirst du für mich stimmen. Was? Sie haben sie wohl nicht alle. Oh ja, das wirst du. Musik.
bestimmen? Ich bestimme hier, für wen du... Papa! Genau!